Wir sind angekommen, leider bei der letzten Folge, der 6. Folge, hier Ideallinie Grand Prix Strecke Nürburgring, das Ganze zusammen mit Albach Federn und meinem lieben Mate, dem Benny Leuchter. Last but not least natürlich auch dem Andreas Gülden. Die Hyundai N-Kurve, das ist die Hyundai N-Kurve. Was war die Coca-Cola-Kurve? Feel the Feeling, das ist eben die letzte Kurve, die wir auf der Grand Prix Strecke rechts herumfahren. Und das ist auch so eine klassische Kurve, sehr lang gezogen, fast 180 Grad. Du hast ganz viele verschiedene Möglichkeiten, dort hineinzufahren. Das macht das Ausbremsen auch da relativ leicht. Du hast eine gute Möglichkeit, da mal die Nase reinzuhalten. Dann versuchst du aber wirklich auch wieder zu warten, dir gedanklich einen späten Scheitelpunkt zu setzen, damit du früh und gut raus beschleunigen kannst, denn dann kommt ja wieder der Rückweg hier auf die Start- und Zielgerade. Absolute Schlüsselstelle auch hier auf der Grand Prix Strecke, die letzte Kurve, bevor es auf Start und Ziel geht. Wenn du da tatsächlich den Scheitelpunkt verpasst oder eben zu früh drin bist und dann nicht ans Gas gehen kannst, hast du hier runter auf der langen Start- und Zielgeraden echt einen massiven Zeitverlust. Also für mich ganz klar eine Schlüsselstelle hier auf der Grand Prix Strecke, sowohl was das Qualifying angeht, ja, auf eine Runde gesehen, wie bereite ich mich vor. Es könnte zum Beispiel sein, und den Trick haben wir öfters schon gemacht, wenn du dann in deine Qualifying Runde gehst, fährst du bewusst sehr langsam in die letzte Kurve rein und bist dann halt super früh am Vollgas, um dann in deine gezeitete Qualifying-Runde ein bisschen mehr Topspeed zu haben, unten beim Anbremsen für die erste Ecke. Oder aber eben im Rennen, wie lege ich mir den Gegner zurecht, saug mich im Windschatten an auf der Geraden und bremst dann runter zum Yokohama-Haken an. Die letzte Kurve eben auf Start und Ziel, da darf man es nicht übertreiben. Ja? Wenn man mit leistungsstarken Boliden womöglich mit ein bisschen Übersteuern aus der Kurve rausfährt, mit einem Gegenpendler, wenn man dabei das Auto verliert, dann checkt man sofort ein auf dem Sonnendeck vom Dorint Hotel. Das sollte man natürlich eben entsprechend vermeiden. Also die letzte Kurve auf Start und Ziel versucht man eben maximalen Schwung auch mit rauszunehmen, und dann nutzt man natürlich jede Stelle, die noch so halbwegs befestigt ist. Also es geht weit über die Curbs hinaus, bis auf die grüne befestigte Fläche kurz vorm Kiesbett. Wupp, und dann lenkt man das Auto wieder zurück auf den Asphalt. Hier rund um diese letzte Kurve gibt es verschiedenste Varianten. Wir fahren sie, wenn wir Grand Prix Strecke fahren, fahren wir sie klassisch rechts herum. Noch viel schöner ist es, wenn man sie links herum fährt. Manchmal jedoch können wir sogar beides fahren. Ja? Denn es gibt verschiedenste Varianten, gerade wenn wir hier ein Training haben. Im Qualifying von der NLS, von der VLN, da können wir auch hier abkürzen. Das macht man einfach, um sich hier die Zeit abzuholen. Also wenn das Qualifying beginnt, dann muss ich keine Warm-up-Lap komplett über die Nordschleife fahren. Zeit abholen, in unserem Fachjargon. Vielleicht nochmal zur Erklärung, die Runde zu starten. Ja, also man macht es, um hier abzukürzen, um auf seine gezeitete Runde ins Qualifying zu starten, damit man eben die Warm-up-Lap auf der Nordschleife, die ja nun mal ungefähr 9 Minuten dauert, sich erspart. Komme ich von der Nordschleife auf Start und Ziel gefahren, dann ist die Runde eigentlich schon mal 1 bis 2 Sekunden schneller, denn ich habe ein bisschen mehr Anlauf, als wenn ich hier vom Scheitelpunkt aus weg beschleunige. Wir haben da so eine Komplettrunde jetzt absolviert. Ein Thema Boxeneinfahrt noch. Wenn man plant, in die Box zu fahren auf dem Grand Prix-Kurs, ist die Empfehlung, sich frühzeitig Gedanken zu machen. Und das ist auch wichtig, dass der Ingenieur uns dann frühzeitig Bescheid gibt, Pit-In. Weil wenn wir zu schnell aus der Schikane herauskommen, also so fahren, wie wir eigentlich fahren würden auf einer schnellen Runde, dann haben wir fast keine Chance mehr in die Box hineinzufahren, weil die Boxeneinfahrt kommt unmittelbar hinter der schnellen Vedol-Schikane. Also wir müssen uns frühzeitig vorbereiten, wenn wir in die Box fahren wollen. Die Empfehlung da, sich frühzeitig Gedanken zu machen, wann fahre ich in die Box, um eben nicht
über die Sperrflächen zu fahren. Im Übrigen die Boxeneingangskurve, auch da ist relativ wenig Grip. Meinem Teamkollegen ist das damals, ich glaube es war 98, ist es passiert, der ist tatsächlich in der Boxeneinfahrt, bumm, dort in die Planke gehämmert. Das sind relativ peinliche Momente für den Rennfahrer, deshalb der Tipp, nimmt vorher ein bisschen Gas raus, denn der Radius ist ja auch ein bisschen enger und vielleicht weiß es auch noch der eine oder andere, als wir hier mal Einsätze in den Regen hatten bei der Formel 1, da ist es ja auch dem guten Kimi sogar passiert, dass er in die Box fahren wollte, war ein bisschen zu schnell und ist dann noch über die Rasengittersteine drüber hinausgetragen worden und musste noch mal eine Runde dranhängen. Wir hoffen, ihr habt viel gelernt, ihr habt viel mitgenommen hier von der Grand Prix-Strecke auf dem Nürburgring. Wenn ihr mehr erfahren wollt über die Nordschleife, dann müsst ihr einfach hier klicken. Denn da geht es zu den ersten 2 Staffeln, die Ideallinie auf der Nordschleife. Nicht vergessen, auch die Glocke zu klingeln. Glocke zu drücken und den Kanal zu abonnieren. Wir sagen Tschüss vom Nürburgring und hoffen, euch hat es gefallen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, bye bye.